Meisterbetrieb Letzfusch, guten Tag. Grüß Sie, hallo. Eine Waschmaschine einbauen? Ja, sicher, ist absolut kein Problem, können wir machen. So wie Sie es wollen, absolut kein Problem. Ja, hätte heute noch Zeit, absolut kein Problem. Wir kommen vorbei. Bis später, auf Wiederhören. Ja, guten Tag, Letzfusch hier. Grüß Sie, hallo. Ja, ich kann mich erinnern, wir haben die Waschmaschine bei Ihnen eingebaut. Bitte? Ein Problem? Ich wüsste nicht, Sie wollten es eingebaut haben. Ich glaube, dass das alles passt. Ach, das ist gar nicht das Problem. Aber wir haben vergessen, den Netzstecker anzustecken. Ai.